Hey, Neriwa hier. Ich habe vor 5 Tagen einen Eintrag geschrieben, wo ich gesagt habe, ich möchte gerne ein Video machen, wo ich mich mit irgendeinem Thema beschäftige vor der Kamera, um ein bisschen reden zu üben. Und ich habe um Themen gebeten, Problemthemen, so EVE ist in manchen Bereichen ja sehr polarisierend, besonders seit dem Sommer-Add-on in Kana. Leider komme ich erst jetzt dazu, weil die letzten 3 Tage hatte ich stechende Kopfschmerzen und der Fleck da auf meiner Stirn, der sah vor 3 Tagen auch noch etwas heftiger aus. Also das Warten hat sich gelohnt. Und ich habe 2 Kommentare bekommen. Danke an Max und an Acceleron von www.grafe.de. Sehr lesenswerter Blog. Und dann fangen wir mal an. Moment, ich rufe gerade mal den Blog auf. Adams hat geschrieben, Mining-Videos statt Threadnought ist interessant. Ich weiß nicht, ob das in die von dir gewünschte Kategorie fällt, aber ich wüsste gern deine Meinung zum Thema Botting in EVE. Ich persönlich botte mehr oder minder in jedem MMO, das ich jemals angefasst habe und diskutiere gerne mit den Menschen darüber. Als Stimulanz darfst du dir diesen Artikel durchlesen, falls du EVE News 24 dich nicht zu sehr erschreckt. Hervorragende Grammatik. Es besteht die sehr hohe Chance, dass ich den Artikel bereits gelesen habe. Was hat jeder gegen EVE News 24? Ich finde, dass seit es die Seite gibt, habe ich meine Popcorn-Vorräte massiv aufstocken müssen. Also ich möchte das Ding nicht mehr missen. Das ist super. Also ich hab's lieber so, als wenn nichts dergleichen da wäre. Und wenn man sich auf so fundierte und ernste und gut recherchierte News verlassen möchte, dann hat man ja immer noch die Sachen von den Interstellar Correspondence vom freiwilligen Programm von CCP. Bewerbt euch, falls ihr damit machen möchtet. Also zum Thema Botting in EVE. Das kann man nicht wirklich auf EVE an sich beschränken, schätze ich. Das kann man nicht wirklich auf EVE beschränken, schätze ich. Das Problem hast du in jedem MMO. In EVE, meinem Empfinden nach, in einer sehr abgeschwächten Form. Du hast viele unterschiedliche Personengruppen, also Motivationen, warum gebottet wird. Ich versuche mich da jetzt ein bisschen durchzuackern. Nehmen wir einfach mal Highsec Bob her, der da irgendwie versucht, an sein Battleship zu kommen, das voll ausgerüstet und versichert 250 Millionen kostet. Was bringt Mining in EVE mit einer Hulk allein in einer Stunde im Highsec? Das waren 6 bis 10 Millionen. Muss ich da noch irgendwas zu sagen? Also meiner Meinung nach liegt es da wirklich an CCP, irgendwas zu implementieren, dass das Zeug nicht so derbe langweilig ist. Es gibt Leute, die Mining sehr, sehr entspannt finden und das halt machen so nach der Arbeit, um halt auszuspannen, Mining und dann nehmen 3 Bier und dann schön ins Bett und kann ich nachvollziehen so. Und dann gibt's halt natürlich auch Leute wie ich, die halt sagen, Mining mache ich nicht, weil es langweilig ist. Und dann gibt's halt Leute, die sich wahrscheinlich nicht anders zu helfen wissen als durch Botten. Den kann man dann über Nacht schön laufen lassen und dann hat man über Nacht 30 Millionen mehr. Die Stärke von EVE ist halt nicht der PvE oder Mining-Content. Die Stärke ist halt die Community und die Interaktion miteinander. Und da ist es schwer mit Geld zu verdienen. Also, oder auch das Wirtschaftssystem. Ja gut, wenn man sich für Handel interessiert, ist man fein raus. Kontala von seinem Blog linke ich unten auch noch. Meinte aber auch, es gäbe viele Handelsbots. Ich weiß nicht, inwieweit CCP da hinterher ist, ihre Software abzudaten, dass solche Leute rausgefiltert werden. Aber mir hat heute einer gesagt, dass er seinen Mining-Bot einen Monat lang nicht laufen lassen konnte, weil der Betreiber mit dem Update nicht hinterherkommt. Und dass er deshalb jetzt seine Flex nicht kaufen kann. Also von daher, CCP scheint was zu machen in der Richtung. Ich persönlich, muss ich natürlich noch dazu sagen, ich finde Botten nicht gut. Ich habe es nie gemacht, ich werde es nie machen.
Ja, nur so der Vollständigkeit halber, falls ich hier ein bisschen prober drüber komme, ist nicht so. Ich verstehe allerdings die Motivation einiger Leute. Also die erste Gruppe, die ich jetzt beschrieben habe, da kenne ich einige Leute von. Ich sag denen zwar, hey, scheiße und aber ja, wie gesagt, da muss CCP halt wirklich ein bisschen was dran arbeiten an ihrem Content. Mining zum Beispiel könnte ich mir vorstellen, dass man so eine Art Scansystem einführen könnte, ähnlich wie mit dem System Scanner, dass du da mit deinen Probes in dem Asteroiden nach Erzadern suchst und dann bei einem erfolgreichen Scan 10% mehr Ertrag bekommst. So dass Leute, die sich damit nicht befassen möchten, nicht abgehängt werden von den Leuten, die sich damit befassen möchten, aber dass die Leute, die sich damit befassen möchten, dann doch einen Ansporn haben, das zu tun. Und dass es halt auch Spaß macht irgendwie. Oder was PvE-Content betrifft, dass so, ich meine, die Sleeper AI, die wurde ja auch gut angenommen. Gut, da nach einer Zeit wird auch das langweilig, also muss man immer hinterher sein. Ja, was gibt's noch für Gruppen bei Bots? Ja, es hat mal letztens einer auf IFK gepostet, eine E-Mail, die er bekommen hat von einem Anbieter für so einen Bot, und da ist sehr gut durchgekommen, an was für eine Personengruppe sich diese Betreiber wenden. Da kamen dann solche, als Werbung wurde halt gemacht, zeig all deinen Freunden, wie toll du bist, oder flieg die dicksten Schiffe und so. Und auch da kann ich nichts gegen sagen, weil das sorgt immer sehr für sehr schöne Situationen, wo dann der Typ in der Rockqual im Low-Sec am High-Sec-Gate steht und sich wundert und ärgert, dass er nicht durch das Gate jumpen kann und dann abgeballert wird. Oder also irgendwelche Leute in ihren 16 Billionen 16 Milliarden Paladinen im Highsec aufgeraucht werden von Suicide Gankern und solche Geschichten. Und das ist köstlich. Also, die bereichern uns alle. Was ich halt nicht mag, ist, wenn die Leute dann anfangen zu argumentieren, ja, ich möchte halt das Programm austricksen, das motiviert mich, ich möchte Eve austricksen und so weiter, oder ja, ich tue ja nur was für die Wirtschaft, damit sich die PvPler halt günstige Schiffe leisten können und so. Solche Ausreden liest man überall. Und ich respektiere das sehr viel mehr, wenn man dann wirklich hört, ja, ich tue es, weil Mining im Highsec und so verdammt langweilig ist. Da muss man sich dann aber auch wieder die Frage stellen, ja, warum spielst du dann so ein Spiel, was dir langweilig ist? Ja. Was gibt's noch für eine Gruppe? Du spielst ja mit den Real Money Tradern rein, die Anbieter für ISK, die man sich bei eBay kaufen kann, oder irgendwelche Schiffe, die man sich bei eBay oder sonst wo kaufen kann. Und das halte ich für eine Art moderne Sklavenhaltung. Warum? Erkläre ich. Irgendein Typ bei Goonswarm zum Beispiel, ohne da jetzt irgendwas implizieren zu wollen, kauft sich einen Titan für $3.000 bei denen. Wo kommt der her? Woher kommt woher kommt die ISK für diesen Titan? Das haben irgendwelche armen Leute ermeinert, die in der russischen Taiga leben. Die halt davon ihre Familien ernähren können, die dafür, dass sie irgendwie ISK verdienen in so einem Spiel, mehr bekommen, als wenn sie richtig arbeiten gehen. Und ich halte das für so krass. Das ist keine Übertreibung, das ist wirklich so. China-Farmer haben wir hier nicht so krass, weil die sind ein bisschen ausgesperrt auf Tranquility. Aber ja, generell, es geht in die Richtung. Und du hast auch viele Allianzen, die unter der Hand halt ihre Mitglieder werben, dadurch, dass sie Botting tolerieren. Ja, und da kann CCP wahrscheinlich nicht viel machen gegen diese Leute. Ich würde auch eher was gegen die Leute machen, die diese Dienste in Anspruch nehmen, gegen die Leute, die es kaufen. Das wäre der richtige Weg meiner Meinung nach, da anzusetzen. Weil solche Sachen wie Globalisierung oder Gesetzgebung, dass du die Real Money Trader belangen kannst in irgendeiner Weise strafrechtlich, das kriegst du als CCP nicht durch.
Aber du kannst Leute, die irgendwelche Sachen in Anspruch genommen haben, die es auf illegale Weise gekauft haben, sprich die gegen die Euler verstoßen haben dadurch, weil es ist ja nicht illegal, dass du die halt einfach bannst. Es war knallhart. Und da muss man halt wirklich hinterher sein. Naja, es ist eine sehr, sehr schwierige Aufgabe. Da möchte ich nicht in ihrer Haut stecken, aber es wäre halt meiner Meinung nach besser, als sich auf die Botter an sich zu konzentrieren, dass man sich auf die Abnehmer konzentriert. Ja, das sind die richtigen Arschlöcher. So genug Geld haben, dass man sich ist gekauft, aber nicht genug, dass man sich auf legalen Wege über Plex besorgt. Das ist richtig arm, meiner Meinung nach. Tja. Da hat CCP auch, was ich ein bisschen gemerkt habe, die ganzen Neulinge, ich habe das ein paar Mal gehabt, dass Neulinge zu mir gekommen sind, sich halt ausgeheult haben. Ich habe mir ILK bei einem Anbieter gekauft und plötzlich war mein Kontostand im Minus. Die wussten gar nicht, dass es sowas wie Plexe gibt. Ich habe denen das erklärt und dann, also das ist was mich wundert, dass das bei denen nicht so durchkommt. Da muss CCP halt wirklich mal ein bisschen noch, wir haben Plexe, benutzt das. Ja, damit wäre ich quasi mit dem Thema Botter durch. Ich bin dagegen, ich bin dafür, dass bei den Abnehmern angesetzt wird und nicht bei denen, die da ihren Lebensunterhalt mit verdienen. Ich bin dafür, dass CCP ihren Content weniger langweilig gestaltet. Das würde schon mal viel helfen. Hoffe ich. Glaube ich. So, das nächste Thema lese ich jetzt vor. Da hat der Acceleron, Webadresse nochmal ist www.quafe.de. Eigener Domain. Habe ich gar nicht. Er hat geschrieben, das Galente-Hybrid-Problem wäre ein Thema und natürlich der Verlust der Bedeutung von Caps, insbesondere da sie selten auch eine Teamleistung der Corp Ali darstellen. Entschuldigung. Galente-Hybrid-Problem. Habe ich so nie erfahren. Ich weiß, was du meinst. Wir als Galente sind in eine sehr enge Nische gedrückt im Moment. Ich hau jetzt gleich Blaster und Railguns durch. Zuerst die Railguns. Früher 2008, als ich das erste Mal im Nullstack war, hatten wir jede Menge Sniper-Fleets. So auf 200 bis 250 Kilometer irgendwelche Posten oder gegnerischen Flotten beschossen und da unseren Spaß gehabt. Einige Monate später kam Apokrypha, da wurde das Scan-System überarbeitet und jetzt kann man keine Flotte mehr auf 250 Kilometer reinwalken, ohne dass dir der Feind im Nacken sitzt, bevor du dich ausrichten kannst, weil du halt super schnell ausgescannt bist. Das ist halt so, die Hybridwaffen an sich haben sich nicht verändert, aber das Umfeld. Und da bin ich gespannt, was CCP machen wird. Dann komme ich auch gleich drauf. Also Sniper-Fleets fallen ein bisschen weg und auf Net-Range sind die Railguns etwas schwach auf der Brust. Also ich habe jetzt quasi 15 Millionen SP in Gunnery, in Hybridwaffen und und erst das hat mir so geholfen, mich so ein bisschen durchzusetzen, DPS-mäßig bei den größten Flotten, dass ich ein bisschen höher auf den Killboard komme, was den prozentualen DPS-Anteil betrifft, wenn es um irgendein Post-Shooting ging und so weiter. Da sind die anderen Rassen halt im Vorteil im Moment. Die Hybridwaffen, die Railguns meine ich, die sind halt auf lange Range sehr stark. Allerdings halt nutzlos dadurch, dass man auf Long Range schlecht operieren kann, da einem der Feind ständig auf die Pelle rücken kann. In wenigen Sekunden ist er halt bei dem. Blaster. Blaster ist ähnlich. Wir haben das Problem, dass wir
quasi so nah an ein Schiff ran müssen, um in der Optimal Range zu sein, dass wir es wegbumpen. Das in Kombination damit, dass es Ende 2008 den Speednerf gab, sorgt für ein wenig Frust. Der Speednerf, der hat die Effektivität von Webbern zum Beispiel runtergesetzt. Die waren vorher, hatten 90% Effektivität, heißt ein Schiff, was du gewebbt hast, flog 10-mal langsamer. Und jetzt ist es halt 60%. Das heißt, etwas weniger als halb so schnell ist das Schiff. Es ist ein deutlicher Unterschied. Und ja, du hast halt keine Möglichkeit mehr, die Range zu diktieren. So richtig als Galente. Du musst zwar nah ran, allerdings sind Galente-Schiffe träge und relativ langsam und eigentlich kann dir jeder einfach davonfliegen. Das ist das Problem. Wenn du allerdings mal in Reichweite bist und das gegnerische Schiff dein Tracking nicht unterfliegen kann, dann hauen die Blaster richtig rein. Das habe ich im PvE gemerkt, größtenteils, leider, weil die Gegner da gerade von dir wegfliegen, null Transversalgeschwindigkeit, und du hältst dir halt wirklich weg. Ich war schneller in meiner Protoss als die Tengus von Kumpanen oder auch die Thanatos von dem einen. Hat super funktioniert. Allerdings halt, man merkt, es ist so wirklich Nische, ne? Der Gegner muss gerade von einem wegfliegen, damit ja keine DPS verloren geht und so weiter. Und im PvP habe ich immer die Hyperion genommen, im Solo-PvP. Im Low-Sec, der Vorteil davon ist, du hast einen Full-Tackle. Das heißt, du hast 5 Med-Slots, da passen rein ein Webber und ein Scrambler, ein MWD und 2 Cap-Booster. Und dadurch, durch Scrambler und Webber kannst du halt deinen Gegner relativ gut bei dir halten, dass der nicht abhaut. Aber auch da bist du in der Nische drin. Ich würde mit dem Schiff niemals in Welt warpen. Weil mit der Hyperion kannst du sagen, okay, ja, ich krieg den nicht zu fassen, bleib mal hier am Gate stehen, die aggressen und springen durch, hauen ab. Das kannst du am Gate nie machen. Du bist halt ja wirklich darauf angewiesen, dass der Gegner nahe zu dir kommt und ein langsames Schiff hat irgendwie. In Welt da auf Glück zu spielen, ich meine, das klappt in einem von 3 Fällen vielleicht. Ja. Also, aber ich habe mit der Taktik gute Abschüsse gemacht am Gate, war auch sehr lustig, auch einer gegen mehrere, hat immer gut funktioniert, sehr lustige Kämpfe. Aber ich kann verstehen, wenn den Leuten das halt auf den Sack geht, dass man halt da so sehr eingeschränkt ist als Galente. Allerdings natürlich sehr passend, heute kam ein Deathblock von CCP Zulu, das mit der Ankündigung unter anderem, dass die Hybridwaffen überarbeitet werden vor Weihnachten. Und da bin ich auch mal sehr gespannt, was da kommen wird. Jetzt muss ich mich mal kurz sammeln. Ja, ich bin gespannt, was sie genau machen. Ich hoffe, dass sie den Schaden nicht reduzieren. Ich hoffe, dass sie den Schaden so lassen, wie er ist, weil das ist super. Die Gegner sind total überrascht, wenn sie sehen, wie viel Damage da auf einmal bei ihnen ankommt. Da freue ich mich immer drauf, dass es mir wert. Auch wenn das crappy ist an sich. Aber ich hoffe, dass sie ein bisschen am Tracking feilen und zum Beispiel den Fall-Off etwas erhöhen. Oder bedeutend. Und dass sie vielleicht irgendwie drumherum noch was ändern. Wie gesagt, das ist wieder so eine indirekte Wirkung. Die Hybridwaffen haben sich nicht verändert, sondern das Ganze drumherum. Wir hatten den Speednerf und das neue Scan-System. Und dadurch sind Hybridwaffen ziemlich nutzlos geworden für die meisten Leute. Und ich hoffe, dass sie auch an diesen äußeren Umständen ein bisschen rumbasteln in Zukunft. Also das wird mit diesem Winter-Add-on nicht passieren. Die werden an den Hybridwaffen, die werden es umgekehrt machen, sie werden die Hybridwaffen an die äußeren Umstände anpassen. Aber mittel- bis langfristig hoffe ich, dass sie da auch noch irgendwie mehr, keine Ahnung, Faktoren einführen, die
mit denen man sich da quasi absetzen kann. Ich hoffe halt, ja, Tracking und Fall-Off. Es gab noch eine sehr interessante Idee. Vor einiger Zeit habe ich die gelesen im offiziellen Forum, dass man doch die Munition so machen könnte, dass sich nicht die Reichweite erhöht und gleichzeitig der Schaden verringert, sondern dass sich das Tracking erhöht und gleichzeitig der Schaden verringert. Also dass Hybridwaffen alle die gleiche Reichweite haben, aber wenn man ein besseres Tracking möchte, dann muss man auf Schaden verzichten. Also das fand ich eine sehr interessante Idee und ich würde eigentlich gerne sehen, dass CCP so ein Experiment mal macht, wie das wäre, weil das wäre so ein richtiges Alleinstellungsmerkmal für die Hybridwaffen. Also ich fand die Idee sehr interessant. Das könnte natürlich auch kräftig in die Hose gehen. Aber damit ist für mich das Thema Hybrids quasi abgehakt. Ich habe Probleme erklärt, was es da gibt. Für mich selbst, ich kam immer damit zurecht, ich bin pure Talente, habe 15 Millionen Skillpunkte in Gunnery und bin relativ zufrieden gewesen, beziehungsweise ich habe mich nicht drüber aufgeregt, das ist nicht dasselbe. Aber ja, Hybridänderung kommt und ich bin da auch sehr gespannt. Natürlich möchte ich es leichter haben, Gegner wegzuholzen. Der zweite Punkt von Acceleron war und natürlich der Verlust der Bedeutung von Caps, insbesondere da sie selten noch eine Teamleistung der Corp /Ali darstellen. Weiß ich jetzt gar nicht so richtig, was ich da... auch eine Änderung der Capitals wurde angekündigt im heutigen Devblog. Ich gehe auf den zweiten Punkt zuerst ein. Eine Teamleistung der Corp Ali darstellen. Jetzt für mich natürlich die Frage, meinst du Capitals? Also Carrier und Dreadnoughts oder meinst du Super Capitals, Motherships und Titans? Bei den normalen Capitals war es für mich noch nie anders. 2008 hatten wir immer schon die reichen Säcke da. Das war keine Teamleistung, das waren immer die einzelnen Leute, die sich für sich die Dreadnoughts und Carrier gekauft haben. Ich habe auch mir selbst ein Dreadnought und einen Carrier von meinem mir angesparten Geld gekauft. Das hat mir keiner in den Arsch geschoben. Sorry, da spricht der Neid. Aber das war noch nie anders. Wenn es um die Super Capitals geht, wie Motherships und Titane, die Leute werden älter, sie werden reicher und irgendwann, hat man halt genug Geld, um sich ein Super Capital zu kaufen. Das ist ganz normal. Liegt nicht wirklich an CCP und ich wüsste jetzt auch nicht wirklich, was die machen könnten, um das Ganze einzudämmen. Ich weiß auch nicht, ob das gewollt ist, das Ganze einzudämmen, weil es ist quasi der Lauf der Dinge, die natürliche Entwicklung. Ich bin da auch sehr gespannt, wohin sich das entwickelt, weil einen Status Quo will ich in Eve nicht die ganze Zeit haben, dass alles so ist wie immer und Capitals sind super selten und was weiß ich, können wir ruhig weitermachen so, dass die halt öfter auf dem Feld gesehen werden. Natürlich wird CCP sich Gedanken machen, was können wir für eine Mechanik einführen, dass Leute, die sich dass Allianzen, die sich keine Super Capitals leisten können, irgendwo Land sehen können. Im Moment ist es halt so, du kannst dir Space mieten, allerdings bist du natürlich Unterschicht, um das mal politisch unkorrekt zu sagen, wirst halt relativ oft rausgekegelt. Aber auch das, du kannst ja auch irgendwo einen leeren Space suchen, dich reinhocken und hoffen, dass dich keiner rauskegelt. Aber wie gesagt, auch das kann sein, dass das von Entwicklern so gewollt ist. Ich kann es mir sehr gut vorstellen, dass es von Entwicklern so gewollt ist. Ich spiele Eve seit 3,5 Jahren und ich bin schon 6-mal in Nullsec umgezogen. Also das war immer so 3 bis 6 Monate da, dann kam irgendwer und hat draufgehauen. Also für mich ist auch das wieder normal. Man bewegt sich halt immer, es ist nicht statisch. Wobei ich es natürlich auch schade finde bei solchen Sachen wie Providence, weil ich habe immer man muss doch immer einen NRDS-Space haben, so pauschal. Damit die Nullsec-Einsteiger irgendwo reinkommen können, um sich da weiterzuentwickeln. Aber ich weiß nicht so richtig, wie ich darauf antworten soll. Es wurde
wie gesagt, auch ein Capital Change angekündigt für vor Weihnachten. Und schauen wir mal, wo das hinführt. Also solche Sachen, was könnte man ändern, um zum Beispiel Carrier wieder, ja, keine Ahnung, dass die halt wieder für Logistik benutzt werden, im Sinne von Shield Transfer und sowas. Dass man kein Doomsday auf die abfeuern kann, während sie im Triage sind vielleicht. Sowas in der Art. Alles, ja, dann meckern die Leute wieder, die nach Logik schreien. Tja, und bei den Dreadnoughts ist es so, dass ich finde, die erfüllen ihren Zweck. Die sind halt für mich immer dafür da gewesen, um auf Strukturen zu schießen, Possen, IHAPs und so weiter. Und das können die, das machen die. Und die hauen da auch mit Damage raus, machen ratzfatz weg. Wenn es jetzt um so Sachen geht wie, ja, mit einem Dreadnought auf dem Mothership oder einem Titan schießen, ich weiß nicht, stellt für mich ein Dreadnought nicht wirklich dar. Das ist für mich wirklich nur ein Antistrukturschiff. Also auch wenn es so, jetzt sind wieder die Leute da, die schreien Logik und das Schiff ist doch so groß, das muss man doch mit dem Dreadnought treffen können. Ja, ich weiß nicht. Für mich haben Dreadnoughts immer noch ihre Berechtigung. Es ist halt ein bisschen kacke momentan mit der Situation, dass das Motherships Capitals ziemlich schnell wegrotzen können. Auch das ursprünglich von Entwickler so gewollt. Hat jeder begrüßt den Mothership Boost und wo das hingeführt hat, sehen wir jetzt an deinem Beitrag. Ja. Tja, kann man vorher nie absehen und deshalb immer sehr vorsichtig sein mit Änderungen. Ja, keine Ahnung, mit den Worten schließe ich das Ganze einmal. Ich würde gern öfter machen. Falls ihr irgendwelche Fragen oder Themenvorschläge habt, Kritik, schreibt das einfach im Blog oder im YouTube-Video. Und ich denke, wir hören uns. Und spielt mal fleißig. Ciao.